passiert und wir tanzen ins Glück. Was ist mit mir passiert? Ich hab den heißen Wind gespürt. Du bist wie ein Vulkan. Deine Glut macht gleich mein Leben an. Wir haben heute Stargäste hier und ich wünsche Ihnen eine gute Unterhaltung und es freut mich wirklich, dass Sie so zahlreich erschienen sind und dass wir einen wunderschönen Abend heute haben. Dankeschön. Und ich freue mich über den rechten Tisch, was ich da jetzt gerade gesehen habe. Diese Herrschaften sind aus Salzburg oder nahe Salzburg. Der Christian Strohmeier von Salzburg, jetzt kann ich das nicht lesen, Soundart, aber ihr habt's. Der Nico S. ist da, mit dem ich am 21. Oktober in Wals auftreten werde. Dann haben wir noch mit die Maybrit. Letzte Woche kennengelernt, die Stimme aus dem Machfeld. Geben wir mal einen richtigen Applaus der Künstlerin. Ja. Dann freue ich mich, ein Anruf hat genügt und TV21. Und ich habe gesagt, liebe Irmi, würdest du wieder kommen? Und die Irmi hat gesagt, ich komme mit meiner Kamera. Also wir haben auch das Fernsehen heute da, wir haben Fotoapparate da, ihr habt Handys da. Und solange es keine andere Musik spielt, auf euren Handy ist alles erlaubt. Ja? Kann man dazu sagen, nur keine fremde Musik. Dann begrüße ich natürlich auch Familie, Freunde und alle, die mich kennen oder kennenlernen. Egal wo dein Herz ist, ich weiß, wenn ich heute vermisst. Über den Wolken bis hin zu den Sternen, ich weiß, wenn ich heute noch küsst. Egal wo dein Herz ist, ich weiß, wenn ich heute vermisst. Über den Wolken bis hin zu den Sternen, ich weiß, wenn ich heute küsst. Und Stunden mit dir, so lang wie Lichter sein. Mit dir bis zum Mond, durch die Galaxie, an die Wolken vorbei, den Wahnsinn entfliehen, den Corona-Wahnsinn entfliehen, den Traum erleben, wie ein Vogel zu sein. Und trotzdem nie mehr allein. Ja, das ist schon wahr. Doch macht es, wenn die Sehnsucht ruft, mal den Gefühlen klar. Du sagst Hallo und gehst vorbei, ich schau dir hinterher. Und ich kann deinen Herzschlag hören, wie laut, als vorher. Die Zukunft steht noch nicht, sag warum zeigst du es nicht? Du weißt genau, so das geht. Komm her und tanz mit mir, ist nicht mein Herz verliebt, so wie es in den Sternen steht. Und da sind sie Sturm auf das Kugelbuffet, aus Schwarzwälder Kirsch und auf Sahne gelegt. Und Früchte als Ananas, Kirsch und Banane. Jawohl! Geben unter unserer Haustür dran. Es ist ein Brief von unserem Nachbarn, darin steht, wir müssen raus. Sie meinen, du und ich, wir passen nicht. Dieses blöde Haus. Die Leute in Westerland streng, dann sage ich, meine Liebe, ihr seht das Lied so ähnlich, 66 Jahre, da fängt das Leben an. Mit 66 Jahren, da hat man Spaß daran, mit 66
sehen. Und eine Wolke kam einsam gezogen, doch wart ich immer vergeblich auf dich. Hörst du das Lied der Berge? Die Berge, sie grüßen dich. Hörst du mein Echo schallen und leise verhallen? Dort, wo in grauen Fernen die Welten entschwinden, möcht ich dich wiederfinden, mein unvergessenes Glück. Ja, ich muss euch einmal Gratulation aussprechen. Es war ein fulminantes Konzert und die Stimmung war bombig da in der Brigittenau. Hast du das erwartet? Also ich kenne den Raimund, der hat ein tolles Publikum und das habe ich eigentlich schon gedacht. Ja, die Wiener sind sowieso immer gut drauf. Ne? Also, ja, also auf jeden Fall. Ja. Es war ein sehr schöner Abend. Ja, und so wie er sagt, ich habe ein gutes Publikum, muss ich sagen, er hat ein gutes Publikum auch mitgenommen. Ja, genau. Es waren sehr, sehr viele Fans von ihm da und es ist ja wurscht, wer, was, wie, wann. Wir freuen uns einfach, es war wirklich ein toller Abend und wird bei mir wirklich lang wieder... Es war eine Spitzenrunde, tolles Programm, tolle Künstler, tolle Stimmen, tolle Lieder. Das Publikum war genial und am liebsten würden wir es in den Koffer einpacken und mitnehmen zum nächsten Konzert. Ne? Wobei man sagen muss, es war ein sehr gut durchgemischtes Programm. Also es habt ihr wirklich da fast alles bedient und das, glaube ich, kommt auch bei den Leuten an. Ne? Ja, man muss den Leuten natürlich auch ein bisschen eine Verschnaufpause geben und da sind eben dann ein paar langsame Lieder dabei und dann geben wir wieder Gas. Und ich glaube, da kannst du nur... Ja, also es ist die Generation, also das waren junge Leute, es waren ältere Leute, es war durch die Bank alles da eigentlich und auch vom Programm her war es eigentlich auch so angepasst, dass es für jung und für alt gedacht ist. Ne? Und das ist, glaube ich, auch, hat man gemerkt bei der Stimmung, dass das sehr gut angekommen ist. Und es ist du zeigst mir den Himmel und alles das, was dazu gehört. Mit dir fing ich an zu lieben, in deinem Arm schlaf ich ein. Ja, du zeigst mir die Sonne, auch wenn der Tag voller Wolken ist. Mit dir fing ich an zu leben. Und das soll immer so sein. Deine Haut, sie riecht nach Veilchen, aus deinen Augen strahlt ein Licht. Es leuchtet nur für dich und starr für ewig still. Und ich spielte uns Tag mit ihnen und wir wetten die ganze Nacht. Ach, so ganz okay, und ich was. Monterey und dann zur Kasse, zu einem ganz Licht und das Spiel, das war zu viel. Der Wert hatte ich schon im Spiel hochgestellt und schief. Was haben sie noch immer nicht mal als Zigarette wie auf dem Schiff. Und ich sah die Chicken in der Tische. Sie sind schauen in den Leben wischen. Der eine fiel vom Stuhl, der andere schlief ein. So ging die Niki heim. Wenn du denkst, dann denkst ein Mädchen kaltes Licht. Schau mir in die Augen und dann schau in mein Gesicht. Wenn du denkst, dann denkst du hast dein Leitspiel. Doch ich weiß, dass ich will, du lache über mich, am Ende lache ich über dich. Es kommt zu dir zurück, kommt mit dir die Sonne in dein Herz zurück. Es ist nicht immer leicht, ein starker Typ zu sein. Manchmal ganz belastend steht man
Wochen zurück. Achtung! Ein bisschen Glück, es kommt zu dir zurück und bringt dir die Sonne in dein Herz zurück. Das stimmt da, danke. Niki, Wir teilen, ich weiß es. wir sind ja auf du, gell? Du kommst dann in der Pause zu mir zum Fanstand und du kriegst von mir eine signierte CD. Ja? Großen Applaus! So, jetzt sitzt ihr so gemütlich da. Schaut mal, ob ihr euch ein bisschen einhängen könnt. Geht das? Wir sind im Herzen jung, unsere Zeit ist noch wesentlich gut. Wir sind im Herzen jung, noch immer voll im Schwung. Auch wenn das Leben, die Liebe, das Schicksal uns ein bisschen aufschlägt. Wir sind im Herzen jung, weil die Liebe in uns lebt. Was ich bei dir sehr bemerkenswert finde, man kennt sehr viele Jugendstars, die Kinderstars waren und dann einfach von der Bildfläche geschwunden sind. Das war eigentlich bei dir nie der Fall. Mit einer kurzen Unterbrechung, aber das hat nichts mit dem zu tun gehabt. Wie hast du das geschafft? Ja, ich hab natürlich schon eine schwierige Zeit auch gehabt. Das war die Zeit mit dem Stimmbruch. Ne? Aber in dieser Zeit habe ich studiert in Salzburg in der Musikhochschule, im Mozarteum, Gesang und Schauspiel. Habe dann gedacht, falls es nicht weitergeht, bleibe ich auf jeden Fall im schauspielerischen Bereich. Und da habe ich dann auch mit Alfred Böhm der Leihoper gedreht und mit der Dagmar Koller. Und und es ist Gott sei Dank wieder zurückgekommen, die Stimme. Und dann bin ich für 11 Jahre nach Deutschland gezogen. Also da war ich dann in Österreich weniger unterwegs. Aber es ist natürlich schon schön, wenn man dann so sieht, jetzt stehe ich 44 Jahre auf der Bühne und dass die Leute sich immer noch an diese Lieder von damals erinnern, ist schon ein schönes Gefühl. Ja, also. Hast du das jetzt mitgekriegt? Er hat gesagt, ein bisschen ist die Stimme wieder gekommen. Ein bisschen, hat er gesagt. Er untertreibt immer ein bisschen. Also er hat eine fantastische Stimme. Und ich war so froh, wie er gesagt hat, mach mit, komm, dass er wirklich ja gesagt hat. Er hätte auch sagen können, naja, nein. Aber er ist sofort Feuer und Flamme gewesen und ja, hinter der Bühne super Stimmung, herfuhren ohne Alkohol. Herfuhren ohne Alkohol, super Stimmung. Ja. Das kann ich mir gar nicht leisten, weil da vergiss ich den Text. Ja, so geht es mir auch. So ist der Lauf der Welt. Das Leben tanzt, ihr Tag geht. Auf die Liebe, die Hoffnung, die Wein, das Glück, das uns zusammenhält. Das Leben tanzt, ihr Tag geht. Und wir lieben uns als Freunde in die Augen. Denn für einander sind wir alle
Aber das Schauspielstudium, das hat dir schon ein bisschen geholfen, ne? Das hilft dir auch beim Bühnenprogramm, oder? Ja, auf jeden Fall. Also es ist, der Schauspielschule lernt man ja nicht nur vor der Kamera stehen, sondern man lernt auch viele Dinge von der Bühnenbewegung her, vom Bühnentanz her und natürlich auch mit den Leuten arbeiten. Ne? Das ist auch ein wichtiger Faktor und das sind alles Dinge, die mir damals gut getan haben in der Pause eigentlich, der Stimmbuchzeit. Ne? Hat es bei dir einen Moment gegeben vor der Show, wo du gesagt hast, hoffentlich geht das gut? Nein. Nein, weil wenn man mit Profis arbeitet, dann braucht man sich da keine Sorgen machen. Und es beginnend von der Technik, alles. Also es hat alles gepasst. Und ich glaube, wenn man so plant, dann braucht man auch nicht viel Angst haben, dass da viel passiert. Und wenn einmal was passiert, es ist live und genau. Da kann immer was passieren. Heute ist es Gott sei Dank so nicht gewesen, muss auch nicht immer sein. Ja, aber, ja, sehr lieb. Ja, aber wie gesagt, es hat heute reibungslos funktioniert, alles war gut. Und außerdem Profis können sogar kleine Fehler ganz gut überspülen. Ne? Ja, also wenn die Technik gerade ausfällt. Mein Schmäh zum Beispiel ist, wenn ich einen Text nicht mehr weiß und was das Publikum singen. Okay. Ja, da muss man la und das Publikum muss mitmachen und weitermachen. Und dann irgendwann findet man die Zeile wieder und dann steigt sie wieder ein. Super. Ja. Ich kann mich nur wiederholen, es war wirklich fulminant, war ganz toll, war schön, dass wir dich hier vor das Mikrofon bekommen haben. Die kriegen wir öfters vor das Mikrofon, er macht es ja auch. Aber müssen wir nachrufen, genau. Ja, es hat mich wirklich gefreut und bis zum nächsten Mal und jetzt erholt es euch gut. Ne? Wir sagen vielen Dank, dass du da warst und dass es einen Beitrag von dir gibt, weil du bist ja in Wien eigentlich die Tagespresse oder das Tagesformat mittlerweile. Ja, jetzt brauchst du nicht kleiner machen. Gell? Also, wir haben letzte Woche 10 Jahresfeier gehabt, TV21. Okay. Und, gratuliere. Ja. Okay. Ja, wächst und wächst. Liebe Grüße und schöne Grüße an die Zuschauer zu Hause. Ne? Dankeschön. Ja, ebenfalls. Schönen Abend noch. Danke. Papa. Danke. Ich möchte, dass du immer bei mir bist, dass nie so wie ich die vermisst. Ich könnte die Welt, ich glaub, ich hab die gern. Ich könnte die Welt, ich glaub, ich hab euch gern. Immer keine 17 Jahre, dazu das Gegenteil. Für alle hat es nicht gereicht, daheim im Elternhaus. Die Mutter mit dem beim Abschied und sie sagt mir dann, mein Junge, was geschieht, der Kind hatte Hand. Allein die Liebe zählt im Leben, mit ihr fällt doch alles an. Du zeigst mir die Sonne, auch wenn der Tag voller Wolken ist. Mit dir fing ich an zu leben, und das soll immer so sein. Mit dir fing ich an zu leben, und das soll immer so sein. Ich schau so dunkel nach, wie kann der tut sich was? Komm her und gib mir schnell eine Hand, sonst ist gelb als nass. Du kommst in Stade, über uns traut sich Wasser. Leid ist kräftig vorne, Staub ist fröhlich und fliegen an. Was man Liebe nennt. Und ich atme den Duft deiner Augen. Und jeder Schlag deines Herzens ist mir so vertraut. Du willst nicht sagen, was ich jeder Frau sonst verstehe. Du bist den Himmel, die Wärme der Sonne zu.
dich zu lieben, dich berühren, ein Verlangen, dich zu spüren, deine Wärme, deine Nähe, weckt die Sehnsucht in mir auf ein Leben mit dir. Auf einmal scheint mir alles möglich, nur weil du bei mir bist. Ich weiß, wofür ich lebe, denn ich fühle, ich bin da, um dich zu lieben. Manchmal war ich oben, manchmal ging ich unter. Seitdem ich dich fand, glaub ich an Wunder. Auf einmal scheint mir alles möglich, nur weil du bei mir bist. Ich weiß, wofür ich lebe, denn ich fühl, ich bin da, um dich zu lieben. Ich bin da, um dich zu lieben. Ich bin da, um dich zu lieben. Meine Damen und Herren, Sabrina May! Ja, Gratulation, war eine tolle Show. Kommt auch ein Star, ein Ja. Nachwuchs. Nachwuchs-Star. Sie wird Rapperin. Okay. Jetzt, wie hat euch das gefallen? Der Abend war wunderbar. Wunderbar, wunderschön. Aber unsere Damenfüße sind jetzt auch schon etwas müde, weil das Publikum war sensationell und ich glaube, die Stimmung hat auch gepasst. Und da darf man jetzt schon ein bisschen müde sein. Ja, Was war denn für euch der Höhepunkt vom Abend, kann man das sagen? Der Höhepunkt vom Abend, dadurch, dass wir so immer gemixt auf der Bühne waren, war, glaube ich, das Rundum-Programm sensationell von allen. Bei dir eine Frage, von wem bist du ein Fan oder wer ist ein Vorbild von dir? also ich liebe Musicals, Okay. also neben Schlager. Und meine absolute Lieblingssängerin ist einfach Pia Daus. Die war die allererste Elisabeth in Wien. Ja, sie kennt's. Und so hoch singen zu können wie sie oder generell auch so lange auf der Bühne zu sein, das ist ein absoluter Traum. Oder es wäre ein absoluter Traum. Das ist ein Wahnsinn. Hilft dir die Ausbildung ein bisschen? Ja, ja, auf jeden Fall. Also ohne wäre man, glaube ich, du kennst das, sehr schnell außer Atem, außer Puste, heiser und Genau, das macht ja viel Bewegung auch, habe ich gesehen. Auf der Weil man braucht schon Kondition, ja. Absolut. Seine Augen so blau wie das Meer. Sie kamen mir schnell immer näher, bis die Welt sanft seitlich sank. Ich höre heute seine Worte, von Liebe und Treue ich sprach. Doch bald schon sah er eine andere, vergaß schnell den Schwur, den er war. Sie riefen ihn Angelo. In dem Dorf am Berg ist da kannten ihn alle nur zu genau. Doch ich wollte nicht wirklich die Liebe zerstören, die ich gerade erst gefunden. Ich wollte ihn nie mehr verlieren. Sie riefen ihn Angelo. Solo tu, sempre tu. Nur amore, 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 nur amore. Amore, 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 nur amore. Ja, das ist alles, was ich brauche. Ja, was ich brauche, das bist du. Solo tu, sempre tu. Wie ein Winterpassagier in meiner Seele fliegen wir durch die Nacht und landen nicht. So kann es noch nicht vorbei sein. Heute gibt's nur dich und mich, mein Winterpassagier. Wir landen nicht, irgendwie häng ich total an dir fest.
vergehen, bis wir uns wiedersehen. Zeit, wir müssen gehen, Zeit, denn sie bleibt niemals stehen. Zeit, sie sollte nicht vergehen, bis wir uns wiedersehen. Oh, Zeit, sie sollte uns gehören. Zeit, und soll uns nicht zerstören. Zeit, sie sollte nicht vergehen, bis wir uns wiedersehen. Oh, Zeit. Du kommst aus dem Burgenland? Ja. Bist die Vertreterin des Burgenlands? Jawohl. Na, der Kurt ist auch da, der ist eigentlich Ja, genau. der ist ja Burgenländer. Ja. Ja, der ist ein bisschen älter wie du. Ja, das ist ein bisschen älter wie ich. Schöner Abend. Wann sieht man euch wieder oder wo kann man euch wiedersehen? Also ich bin sogar demnächst wieder in Wien und zwar am 6. Oktober auf der Kaiserwiesn Gut. zu sehen, um die Mittagszeit vor dem Udo Wenders. Und sonst alles Weitere findet man Homepage, Instagram, Facebook, Niki Kracher, Schlagersternchen aus dem Burgenland. Das merkt man sich leicht. Und bei dir? Ich weiß nur, dass im November was geplant ist. Genauen Tag müsste ich in meinem Terminkalender nachschauen. Es ist ein Auftritt mit Raimund von Gründorf, der das heute auch schön organisiert hat. Das kann man aber, wie gesagt, auch auf meiner Webseite www.sabrinamay mit ay.com auch nachlesen oder auf www.vongründorf.com. Da stehen dann alle unsere gemeinsamen Termine. Was mich fasziniert, ihr seid noch voll fit nach dem langen Abend. Na, wir wirken so, ne? Wir sind ja Damen, oder? Ja. Und schauspielerisch auch begabt. Also Na, aber ganz, Profis. na, war ganz ein toller Abend, war ganz super Stimmung und ihr wart einfach spitze. Danke. Vielen Dank, Dankeschön. Danke. Danke.
the guys come to see her. Come on! Wow! Dankeschön! Eines bleibt immer bestehen, es ist da und wird niemals vergehen. Das 8. Wunder dieser Welt ist die Liebe, nur die Liebe kann so kleines Herz reparieren, weil sie für uns vom Himmel fällt. Immer wieder ist sie das Wunder Nummer 8 auf dieser Welt. Sie macht reich als Gold und Kristall, sie ist selten und doch überall. Das 8. Wunder dieser Welt ist die Liebe. Nur die Liebe kann so ein kleines Herz.
auf Wiedersehen, kommt gut heim, ich muss nun gehen. Es war so schön, bei euch zu sein. Wenn ihr es wollt, dann komm ich wieder. Ihr wart ein großes Publikum, das war Traum und stark zu sein. Es war schön, bei euch zu sein. Ich geb mir Kaffee für meine Liebe. Ihr wart ein großes Publikum und dafür sag ich Dankeschön. Gleich ist jemand die Tür, bin alleine im Spiel. Höre noch den Applaus auf meinem Weg nach Haus. Dass wir uns wiedersehen, da irgendwie zu verstehen. Ein bisschen Hoffnung gab ich euch, ihr gab es mir zurück. Es war so schön, bei euch zu sein. Wenn ihr es wollt,